Ja, hier haben wir die Filco Majestouch 2 Profi-Tastatur. Sie ist kabelgebunden und verzichtet auf alle Gimmicks. Keine Beleuchtung, keine außergewöhnlichen Sondertasten. Das wird ja auch von echten Profis, die also den ganzen Tag mit sowas arbeiten, gar nicht gewünscht. Dafür kann man sie auf seine eigenen Bedürfnisse einstellen mit diesen Cherry-Switchen, die in aller Munde sind. Also es werden einfach die Tasten abgezogen und weil es mechanische Tasten sind, wenn sie mal defekt sind, kann man sie einfach austauschen. Na, holt man ein Brecheisen aus dem Keller und peng, ne? Natürlich nicht. Ja, da ist ein feines Werkzeug mit dabei, mit dem man das schön ordentlich machen kann. Und dann können eben verschiedene Einsätze, jede Taste kann also praktisch ersetzt werden. Da gibt es die braunen, die roten, die schwarzen und so weiter. Und jede Taste hat ihr ganz eigenes Schreibgefühl. Also die einen, die klicken dann, wenn man drauf drückt, die anderen erhöhen den Widerstand. Das ist der Vorteil, wenn ich dann aus Versehen eine zweite Taste mal mittreffe, dann drücke ich die Haupttaste runter und die zweite Taste, die ich aus Versehen mit berührt habe, löst nicht aus, weil sich der Widerstand erhöht. Also für Leute, die nicht immer voll die richtige Taste treffen, eine gute Sache. Dann gibt es sehr leise Tasten, das sind die braunen. Und der Hersteller liefert auf Bestellung dann sogar noch spezielle Gummiringe mit oder nach. Wenn die mit verbaut werden, dann ist sie so gut wie unhörbar. Das Schreibgefühl ist natürlich überragend, ne? Das kann man überall in die Rezensionen lesen. Und ich kann nur sagen, also 150 um diesen Dreh rum kostet sie immer so, ist jetzt nicht billig, aber gutes Werkzeug hat nun mal seinen Preis, ist immer so. Und vor allen Dingen, wenn dann eine Taste mal kaputt ist, dann tausche ich einfach bloß die einzelne Taste mit der Mechanik drunter aus und muss nicht gleich die ganze Tastatur wegschmeißen. Ich habe da einen ziemlich langen Text in meinem Blog eingestellt, da wo man noch viele Informationen bekommt. Unten unter dieser Beschreibung findet ihr wieder einen Button. Wenn ihr den anklickt, löst ihr keine Bestellung aus. Könnt euch anschauen, was sie momentan kostet, ob sie verfügbar ist. Normal ist sie verfügbar. Und es gibt verschiedene Versionen. Die Ninja-Version hat hier keine Buchstaben, sondern die sind vorne und außenrum angebracht. Und die Teckless-Version hat keinen 10er-Block, ist also hier kürzer. Kostet aber dasselbe. Na, komischerweise ist der Preis derselbe und Rezensionen sind natürlich dann unter, wenn ihr da auf Amazon geht, natürlich dann auch dementsprechend viele vorhanden. Also hier habe ich mal diese Cherry-Tasten aufgerufen. Da seht ihr mal die schwarzen, die braunen und die blauen und sie haben so ein kleines Kreuz. Ne? Also praktisch da steckt dann praktisch diese Kappe drauf. Die Kappe wird dann abgezogen und mit dem Spezialwerkzeug wird da reingefahren und dann kann man die rausholen zum Auswechseln. Jo, das wäre schon gewesen.